Diese Frau fuhr mit dem Fahrrad, als sie ein Loch im Boden bemerkte. Als sie es voller Müll sah, beschloss sie, es zu reinigen. Danach legte sie ein Tuch darüber und schüttete Mehl und Wasser darauf, um die genauen Maße des Lochs zu nehmen. Dann trug sie die Mischung auf einen Schleim auf, ließ es trocknen und entfernte es, um Zement aufzutragen. Du wirst überrascht sein, was sie danach gemacht hat. Nachdem sie den Zement in das Loch gefüllt hatte, beschloss die Frau, ihrem Werk eine persönliche Note zu geben und begann, ein Kunstwerk von einem Chamäleon zu schaffen. Wenn dir dieses Kunstwerk auch gefallen hat, lass ein Like da und abonniere.